Vanitas, vanitatum vanitas. Die Herrlichkeit der Erden muss Rauch und Aschen werden. Kein Fels, kein Erz kann stehen. Dies, was uns kann ergötzen, was wir für ewig schätzen, wird als ein leichter Traum vergehen. Was sind doch alle Sachen, die uns ein Herze machen als schlechte Nichtigkeit? Was ist des Menschen Leben, der immer um muss schweben, als eine Fantasie der Zeit? Der Ruhm, nach dem wir trachten, den wir unsterblich achten, ist nur ein falscher Wahn. Sobald der Geist gewichen und dieser Mund erblichen, fragt keiner, was man hier getan. Es hilft kein weises Wissen, wir werden hingerissen, ohne einen Unterscheid. Was nützt der Schlössermenge, dem hie die Welt zu enge, dem wird ein enges Grab zu weit. Dies alles wird zerrinnen. Was Mühe und Fleiß gewinnen und saurer Schweiß erwirbt, was Menschen hier besitzen, kann für den Tod nicht nützen. Dies alles stirbt uns, wenn man stirbt. Wach auf, mein Herz, und denke, dass dieser Zeitgeschenke sei kaum ein Augenblick. Was du zuvor genossen, ist als ein Strom verschossen, der keinmal wieder fällt zurück.
verlache Welt und Ehre, Furcht, Hoffen, Gunst und Lehre und fleuch den Herrn an, der immer König bleibet, den keine Zeit vertreibet, der einig ewig machen kann. Wohl dem, der auf ihn trauet, er hat recht fest gebauet, und ob er hier gleich fällt, wird er doch dort bestehen und nimmermehr vergehen, weil ihn die Stärke selbst erhält.